Wenn man all die einer Energieformule hun die erneuerbar, da muss noch teilweise System rumgestaltet gehen. An von der größten Emittenten von CO2, das ist nun mal ein Transporter, zuletzt jetzt über 60%. Da muss ich für dich mal sagen, dass wir ganz groß vorgemerkt im Niveau vom öffentlichen Transport. Wir müssen also nachverstärken an öffentlichen Transport investieren, Mobilität dus, also es war doch gefreut, dass der Tisch in Gemengen noch in Italien auch gefordert. Wir haben einen Velos-Reso Netz abgebaut am Land, weil gut, das meint sind 800 Kilometer Wellers bis das geht nach nicht durch. Ja, wir müssen so weit wie möglich vom Auto fortkommen, sollen nicht das Auto verdammen. Wir werden nie eine Welt kriegen, wo wir kein Auto tun. Just hoffentlich, dass den Auto dann nicht mehr beim klassischen Verbrennungsmotor funktioniert, mehr ist elektrisch oder schlussendlich auch Wasserstoffniveau. Es gibt verschiedene Branchen, die mit Photovoltaik nicht eins, das wir sind, die brauchen geringen Wasserstoff zum Beispiel. Dass für die Industrie dann aber auch schwierigen Exerzis kriegen, die du geholfen sind. Also wir sind auf jeden Fall der Meinung, wenn der Betrieb da ist, an die sollen encouragieren, dass er wirklich immens Investitionen möchte, für eben eine Alternativenergieform zu finden, dass er auch so staatlicherseits so wie die Privatperson unterstützt werden. Im Endeffekt, der wir nicht vergessen, all Investitionen, die gemäht wird, für eben mehr eine proper Energie zu nutzen, nutzt auch der ganze Gesellschaft. Systeme umstellen, natürlich von der Speicherung auch, weil die Stromverteilung hier ein anderes. Andere große System, die muss umgestaltet gehen, weil einen immensen Impact auf ans CO2 an der Luft hat, das ist Mobilität und Transport, den über 60% von den Gasen zuständig. Ja, mit das einfach zu sagen, ja, es muss ich noch mit Lesungen kommen und effektiv muss ich absolut die Mobilität fördern. Es muss ich auch dem Mensch erlauben, sich frei können zu bewegen, Freiheit, unabhängig von seinem Auto, unabhängig vom Transport. Mit muss ich noch an dem Sinn ernst das Planen umdenken, es wird gut auch von dem Kind durchschaffen, wo ihr wohnt oder ob man auf so einer Distanz, da die kann man Velo oder zu Fuß hingehen. Wir sind uns so eins, dass Auto nicht soll verboten gehen, mit so viel Auto wie nötig. Das ist absolut wichtig zu betonen und zu sagen, dass die nicht gegen den Auto ist. Ich meine, heutzutage leben wir wirklich an einer Dynamik, wo ich nicht kann ganz ohne Auto rauskommen. Also die Flexibilität brauche ich. Also es muss ich wirklich auch die Möglichkeit aber können kreieren, wenn ich nicht will, den Auto holen, dass ich noch andere Möglichkeiten kriege. Wir haben immens viele Elektrobahnen an das nach einmal am Gangen ausgebaut zu gehen. Die Energiekommunitäten, die Energiekooperativen, die Sachen gehen auch, das Lozenter dem 9. Juni Gesetz, was da möglich ist, das ist ja eine Chance auch. Absolut, absolut. Also es muss ich in dem Bürger, weil egal was die möchte, an welcher Richtung, egal ob in Energie schwatzt, Ernährung, Mobilität, Wohnen, muss der Bürger mit abgegriffen gehen. Und dafür ist es wichtig, Kooperativen zu bilden, wo die Leute sich können beteiligen, für auch solo mal auf einer Sportzahl Photovoltaik drauf zu setzen und dann sind aber Proprietär von einem kleinen Teil. Natürlich muss ein System auch umstellen. Transport, das für 60% mindestens für die Gasen, die Schlechtgasen zuständig. Die Systeme in einer Mobilität müssen doch vielleicht ugedurcht gehen. Man muss noch durch mengnisch an die Infrastrukturen mehr investieren. Es wird viel gemacht, ja. Ich muss versuchen, dass die mehr Remote Plätze am Land sich aber du vielleicht ein bisschen vernachlässigt. Viele muss ich sagen. Da gibt es natürlich auch Alternativen für die Leute, die viel Büros arbeiten, kann ich noch mehr Teletravail machen, kann ich noch vielleicht überlegen, ob ich nicht auf verschiedene Plätzen Coworking Spaces möchte. Wir müssen da gucken, ich meine, unter Infrastruktur kann auf alle Fall noch viel gemacht werden. Wir müssen noch bedenken, wie soll ich schon in Überzechten und vielleicht doch technisch nicht so schlechte Velo vorher mit sind, aber auch Leute, die vielleicht bisschen mehr Fährte, wenn man ein Auto neben drin also oder so, und du musst man so auch gucken, dass man da vielleicht eng besser Trennung jeweils kriegen von den Resoen. Kit beziehungsweise dass man auch mal ein bisschen und Regeln, die eigentlich gehen, dass man die auch mal ein bisschen besser anhalten. Muss ein System umstellen. Und du hast ein System, das wir sollen umstellen, unbedingt als Letzteburg, das weil über 60% vom CO2 produziert, das ist ein Transportsektor. Ja,
Und ich meine, die Verantwortung für Lützeburg für seriös über CO2 am Bereich von Transport zu schwätzen, dass den zu sagen, dass man beim Tanktourismus abhalten. Das ist der Dich natürlich, der andere, das natürlich, dass man muss eine andere Landesplanung kreieren, die jetzt erlaubt, dass sind vier Männer Richtung Stadt Lützeburg allein konzentriert sind, respektive Arbeitsplätze all die unzusiedeln. Und dann ist natürlich, mit der Zeit dass der öffentliche Transport muss weiter massiv ausgebaut gehen. Du ass endlich muss Apps geschieht und den Infrastrukturen an dem Ausbau vom öffentlichen Transport mir das noch ganz viel zu machen und das noch immer nicht verlässlich genug. Dat war so enke wo die sozialfrohe mit ökologisch frohen zu summen hängt, weil den öffentlichen Transport as auch den auszubauen as nicht nimmen eng ökologisch mesure mehr so eng sozialmesure wie das an plus gratis as an dee Leiit erlaubt, die net zu fir ein individuell Auto zu investieren können, awer mobil ze sinn an der Trecht op Mobilitéit zu assurieren. Wann er am Auto fährt an den deelt, dann muss heinst du löden. Bornen fir opzelöden, die muss weiter ausgebaut gin, die muss sowohl doheem, wie auch op der Arbeitsplatz, wie auch am Transit muss de gewährlicht sinn. Wann vun de fossile wäsch kommen, da muss man jo Systeme ëmstellen, muss man auch ëmdenken an den Transport, den as iwwer 60% vom CO2 verantwortlich ha am Land. Wenn man den Personentransport gucken, also klar, dass man zwar ein gratis Transport zu bechu wat am Prinzip kein schlecht Sache ist, weil da der schon vor 15 Jahren gefordert wird. Nächster Punkt war, wir sind an den Wahlkampf gegangen 2008, 2009, da wollten wir einen Citytunnel, wo ganz das S-Bahn-Netz über Lützeburg drin hing. Das hat dem uns kein Mensch interessiert. Wir hatten Bankenkrise, den öffentlichen Transport fördern und nach viel mehr fördern als eine Förderung vom ADR auch schon immer gewirrscht. Das System muss noch umgestaltet gehen an den Industrien, an Betrieber, die kleinen Mittelbetrieber, die nicht am ETS-Sektor, also von den Zertifikatehandel sind, die sollten dann noch anfangen unterstützt gehen. Müssen unbedingt unterstützt gehen. Also wie gesagt, mehr als ADR sind der Meinung, dass es auf freiwilliger Basis ist. Freiwillig kann ich nehmen, entweder gesinnt Leuten direkten Intérêt, weil sie sich für das Klima interessieren oder auch Produkt machen, den auch ökologisch wertvoll ist. Das heißt, dann also das muss eigentlich. Oder die machen Produkt, den, wie soll ich sagen, austauschbar ist, Standardprodukt oder und dann muss es ein Anreiz gehen, den finanzieller Natur ist. Weil für was soll der Betrieb mehr suchen für das Ende ausgehen? Ein Betrieb, die muss ja auch wirtschaftlich denken. Ich könnte mir irgendwie vorstellen, dass in eine Industriezone hat, also eine Handelszone hat, wo nicht ganz dicht mit Photovoltaik bedeckt wird. Wie ich vorhin gesagt habe, also man muss von der fossilen Wäsche kommen zu den anderen Energieformen, natürlich allerdings auch Systeme umstellen, auch für anzuspuren, einen großen Teil von dem Undeel von den Gasen CO2 aus dem Transportsektor über 60%. Da muss man auch eine andere Mobilität, andere Transportmöglichkeiten denken. Muss natürlich mehr lokal, mehr regional produzieren und konsumieren. Du heute steht eine große Steuerungsrolle. Du wirst wahrscheinlich in dem Verkehrssystem werden geringe Wasserstoff oder E-Fuels, wann nicht wirklich flächendeckend billige Strom gibt, eine Rolle können spielen an der Individualmobilität, also aber ganz klar auch den Elektroantrieb, der wird, an den sich schon Marché durchgesetzt wird. Zu der Mobilität, also du hast auch, seht ihr d'accord, dass auch mich anders, dass ein bisschen gedurcht geht. Der Model Split muss sich natürlich viel mehr wasch vom motorisierten Individualverkehr hinzu. Individualverkehr ist hart, aber vielleicht nicht mehr unbedingt den motorisierten. Weil das System umstellen hat auch schon angedeutet, dass die Verdelung anders das geht vom Strom, dass die Lokalproduzent lokal produziert, lokal konsumiert, die Reso, die verändern sich alle Götten, das ist eine Notwendigkeit. Das ist am Knack und durch das neue Gesetz vom Juni Orlo 4 gesehen, das ist auch weh, wo der so als Piratenpartei geht dem hat. Ja, die gehen absolut mit. Wir wollen just bemerken, dass das aber voraussetzt, dass wir auch die Infrastruktur schaffen. Die wir haben mittlerweile schon Straßen, wo es nicht mehr möglich ist, Solaranlagen in der Reso zu kriegen oder Chargeborne für ein Auto und Reso zu kriegen, weil der Reso den an der Straße leitet, das nicht machen möchte. Und ich meine, da fängt man an, auch zu merken, dass man vielleicht
eng nächst Disruption brauche fir an d Energiereso vom nächsten Jozeng dann auch vom nächsten Jahrhundert ze investieren. Wammeret regionaliseieren, lokaliseieren, muss man wo fir sugen, dat noch geht. Kann man die neue Energien und muss man Systeme noch umstellen. Du hast Stichwort Mobilität für uns. Du Mobilität als 60% von CO2 von den Gasen, die nicht gut sind für uns, also musst du Systemen umgestaltet gehen. Mobilität, Transport, großes Thema, ganz großes Thema. Wow. Ein Thema, was ganz viel Unzufriedenheit natürlich auslöst bei den Leuten. Der Stau auf der Straße nach Sengsach, das ist natürlich Dünnsel von Autos auf der Straße, Dünnsel von Autos, das ist auch das Volumen von den Aufgasen. Wir können aber auch nicht hingehen an, wir sind keine Verbotspartei. Wir verbieten die Leute nicht, mit ihrem Auto zu fahren, wenn sie den Auto brauchen. Wenn sie das als ihre Komfort gesehen, dann müssen sie das doch können machen. Wir hätten aber gern, dass sie sollen eigentlich Umdenken machen. Sie sollen Umdenken machen an die Elektromobilität. Sie sollen noch ein Umdenken machen an Mobilität aus. Mir ein Umdenken allein geht nicht durch. Es muss noch die Infrastruktur schaffen für die Mobilität aus. Wenn wir an die Elektromobilität darüber gehen, da können wir auch nicht hingehen. Also und so von heute auf morgen soll sich ein Elektroauto kaufen. Wir wissen, dass das mit einem großen Coût verbunden ist. Früher wäre es nice to have, den sich leisten, den hat sich ein flotten Elektroauto gekauft. Heute also quasi nicht mehr ein nice to have, heute ist es schon bald ein have to have. Ne? Das heißt, muss ich nicht schon quasi, wenn ich wirklich ein bisschen günstig Auto fuhren, mir nach ein Keier, et kann nicht für die Stadt leisten. Am mir hun do eigentlich ein Gedankengang gefordert, die meine nicht ganz interessant ist für Familien, die an einer gewisser Prekarität sind oder die wirklich die Meier auch nicht können oder wollen abbringen, da sind du vielleicht kein so ein Sort Sozialleasing proposieren für eben just Elektroauto. Ja. Den öffentlichen Transport, du wären ja als Jungsozialisten eigentlich die gefordert hätten, dass es soll gratis öffentlichen Transport gehen. Wir hatten ein bisschen Diskussion darüber, weil wir gedacht haben, wer dem Moment noch nicht so au point müsste wirklich exzellent funktionieren, für das wir leider all an den öffentlichen Transport kriegen. Mit dem Grundgedanken, dass wir gestehen, dass wir den Entreprisen, den kleinen, den mittleren, den großen, müssen in der Arm greifen, weil eigentlich sind sie ein bisschen den Dreh an den Angelpunkt auch von all dem, was sich ja nur um den Terrain geht.